Jo, was gibt meine GTA-Freunde noch? Sehleberlisten, willkommen zurück zu GTA 5 Online und in diesem Video ihr werdet mir nicht glauben, ohne Spaß ihr könnt GTA 6 vorbestellen ich habe heute Morgen bei meinem Red Bull und so weiter, also morgendliche Routine, ein bisschen gegoogelt und ich bin auf was gestoßen und ihr könnt tatsächlich GTA 6 vorbestellen ihr glaubt mir nicht, deswegen ich zeig's euch jetzt, wir switchen mal auf meinen Monitor und siehe da ich bin auf gamiwo.com und ihr könnt hier GTA 6 vorbestellen mega geil, Sprache Englisch Plattform Rockstar hier so funktioniert die Aktivierung Einschränkungen anziehen da gibt's glaubt nichts und hier seht ihr this is a pre-order the key will deliver ja, wenn das Spiel rauskommt also wird es es ist eine Vorbestellung der Schlüssel, also der Code wird dann bei Release in 2025 geliefert es sind keine Vorbestellungsbonuses inclusive also das heißt ähm Vorbesteller kriegen jetzt keine Ahnung 3 Millionen oder so was direkt aufs Konto das ist da nicht mit drin ähm das ist auch keine Steam-Version vom Spiel das ist die GTA 6 CD-Key und kann aktiviert werden im Rockstar Social Club was ich halt krass find die Preise 98,63 und 93,70 kann's sein es wurde ja schon spekuliert äh spekuliert dass GTA 6 teurer wird aber ich weiß nicht ich mein ich kenn die ähm Website und die ist eigentlich sehr seriös aber das ihr seht schon beworbene Angebote Rocket Keys und Premium Deals ob das Ganze jetzt dementsprechend real ist oder seriös das weiß ich nicht also es ist halt schon krass dass man schon GTA 6 vorbestellen kann hier habt ihr auch noch eine kleine Beschreibung ne also es ist alles da deswegen ich halte das Ganze für real was letztendlich real ist das weiß ich nicht ihr könnt es ja gerne mal in die Kommentare schreiben aber wie gesagt ihr könnt GTA 6 vorbestellen geiler Scheiß oder ja das soll es auch schon mit dem kurzen Video gewesen sein hoffe euch hat es so an sich gefallen wenn ja gerne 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 ein Daumen nach oben wenn ihr neu seid gerne auch ein Abo und dann sage ich macht's gut haut rein und ciao ciao ciao